eine Überlebenschance von 5%. Was ich gemacht habe in der ganzen Zeit, damit ich heute hier so sitzen kann. Sie haben nur 5%. Es ist schon ein Wunder, dass du überhaupt überlebt hast. Körper, Geist und Seele, dass das zusammenspielen muss, um das zu erreichen, was ich erreicht habe. Hallo Nicola. Hallo liebe Maren, herzlich willkommen. Ja, herzlich willkommen, ihr alle. Liebe Zuschauer, Liebe Zuschauer. wir freuen uns. Genau, ja, wir freuen uns. Und aus gegebenem Anlass möchte ich von Freitag, als unser Wording, unser letztes, rausgekommen ist, war ich im Krankenhaus. Ich hatte mein vierteljährliches CT und ich hatte am Freitag das Arztgespräch und meine Ärztin ist sehr interessiert immer an meinen Ausführungen, was ich so mache jetzt. Kurz dazwischen, du musst alle 3 Monate musst du wieder zur Kontrolle, ne? Wegen deiner, genau, das muss man vielleicht nochmal dazu sagen. Ich bin jetzt im 2. Jahr Heilung, also gesund und muss viermal im Jahr hin und ab nächsten Jahr muss ich dann auch nur noch einmal hin. Und da freue ich mich schon sehr drauf. Und vielleicht ist das auch, dass ich mich da schon drauf freue und mir das vorstelle, ein Zeichen in die richtige Richtung. Dass ich irgendwann nach 5 Jahren komplett mit dem Thema durch bin. Und das interessiert meine Ärztin, was ich gemacht habe in der ganzen Zeit, damit ich heute hier so sitzen kann. Denn du hattest ja nur die Chance von 5% bei deiner, das muss man nochmal sagen. Ja, genau. Eine Überlebenschance von 5%, Ja. Was ja nicht gerade viel ist. Und die Ärztin ist generell sehr daran interessiert zu sehen, was hat jetzt eine Person anders gemacht vielleicht, wenn ich es richtig verstanden habe, als andere, die das vielleicht nicht schaffen. Und die guckt da ja auch drauf, die hat ja viele Patienten. Genau. Ne? Und die hat dich jetzt gefragt, ja, oder? Die hat mich gefragt. Okay. Und angefangen hatte sie damit, was das Schlimmste für mich gewesen ist. Und das war wirklich die Chemotablette. Und damals hätte ich nicht gedacht, also wenn man am Anfang dieser ganzen Krankheit steckt, denkt man, also man ist einfach, man denkt, diese 5%, das ist es dann auch. Und also man glaubt dran. Man glaubt dran, tatsächlich. Ja. Also man glaubt dran. Deswegen sagen die Ärzte auch und auch viele andere Menschen, die ein bisschen schlauer sind, nicht ins Internet zu gehen. Ah ja, wichtige Nachricht. Ja. Also auf gar keinen Fall. Weil jeder Mensch ist unterschiedlich. Und das fängt damit an, die Ärzte sagen einem, du bekommst jetzt die und die Chemo, wir wissen nicht, was passiert und wir sind genauso gespannt wie die Patienten. Ja. Also so ist es tatsächlich. Und ich habe meiner Ärztin auch von unserem Podcast erzählt, Edgy Badge, das ist eben halt, also ich bin davon überzeugt, das habe ich zu ihr gesagt, dass Körper, Geist und Seele, dass das zusammenspielen muss, um das zu erreichen, was ich erreicht habe. Meine Ärztin sagte dann zu mir, sie kennt ja viele Patienten und viele sind, jetzt habe ich den Faden verloren, also es gibt durchaus auch positive Menschen, wo es nicht wirkt.
Und bei der Unterhaltung, also wir haben uns ziemlich lange unterhalten, sind wir auch dahin gekommen, das hatten wir ja auch schon mal besprochen, dass man umsetzen muss. Und es fällt am Anfang auch sehr, sehr schwer. Aber das ist ganz, ganz wichtig, um in die Heilung zu kommen, dass man fest glaubt. Und was meinst du mit umsetzen erstmal? Was meinst du, man muss in die Umsetzung kommen? Was meinst du damit? Naja, also wenn man jetzt sich nur sagt, ich bin positiv und alles wird gut. Mhm. Ja, du musst auch was tun in die Richtung. Man muss was tun. Ja. Ihm halt Bewegung. Über Bewegung haben wir gesprochen. Der Mensch muss bewegt werden. Also muss sich einfach bewegen. Ja. Und das fällt natürlich am Anfang, das verlangt auch niemand, dass man jetzt 10 Kilometer läuft, einfach nur ein bisschen und es wird besser. Mit jeder Bewegung. Man glaubt es zwar nicht, aber, also das kann ich sagen, es stimmt. Also ich bin in das Fitnessstudio gekrochen und bin auf Stufe 1 höchstens 5 Minuten, aber diese 5 Minuten, das macht so viel im Kopf und für die Psyche. Ja, du hast was geschafft. Du hast mehr geschafft als davor, so, ne? Genau. Ja, das ist die Willenskraft. Ich glaube, Ja. dass du, ja. Ein starker Wille. Und was ich auch dazu sagen muss, die Therapie, die ich zum Schluss bekommen habe, gab es zu dem Zeitpunkt der Diagnose bei mir noch gar nicht. Und darauf habe ich auch immer gehofft. Also ich habe immer gehofft, in der Medizin geht es immer weiter und irgendwann wird irgendwas für mich hergestellt und das klappt und es funktioniert. Bei jeder Chemo habe ich gedacht, so jetzt, ich habe mir das wirklich vorgestellt, wie die meine Zellen, also die Krebszellen auch richtig aufgefressen wurden. Ich habe mir das richtig, ja. Hat dir das einer beigebracht oder hast du das von alleine gemacht? Nee, das hat mir jemand gesagt. Also so manifestieren mäßig. Manifestieren mäßig. Ach so, genau. Wer war das? Wer hat dir das gesagt? Ich war in einer Inspirationsgruppe. Aha, okay. Und die haben das erzählt. Also da waren auch Menschen, die auch sowas durchgemacht haben. Und man hat ja während einer Chemo, die geht teilweise, also meine ersten Chemos gingen 13 Stunden. Oh Gott, ja. Und die letzten waren 6 bis 8 Stunden. Und man hat da ja dann auch seine Ruhe und kann sich wirklich auf sich konzentrieren. Das ist auch ein Tipp. Wirklich nur auf sich konzentrieren in der Zeit. Also während einer Chemo, weil der Körper leistet Enormes. Also wirklich. Und man sieht es an mir, dass er es auch schaffen kann. Und ja, einfach glauben. Also ja, ich glaube, du glaubst? Ja, ich glaube. Also, und du hast, also ich habe stark daran geglaubt. Ja. Also und mir auch vorgestellt, was ich noch alles machen möchte. Ich war ja auch noch sehr jung. Ja, mit 53 ist das Leben noch nicht vorbei. Also das habe ich mir immer gesagt. Ja. Und wie gesagt, es gab auch Zeiten, wo ich wirklich gedacht habe, Chemotablette, das war's jetzt. So. Und darf ich was zum Glauben sagen? Hast du ja, alles? ja, oder wolltest du noch? Nee, nein. Ich habe in England damals, ach Gott, das war in den 90ern, gab es unheimlich viele Dokumentationen von einem Arzt, der gezeigt hat, was der Glaube alles machen kann. Der hat Experimente dazu gemacht, das weiß ich noch. Ja, das war genial. Ja. Und
meine Denke geht seit den 90ern genauso in diese Richtung, dass ich also wirklich durch meine Gedanken, also wird mir gerade klar, dass ich es da schon registriert habe, denn da war ein Experiment, dass sie jemandem hinten auf dem Rücken so ein 5-Mark-Stück, wer noch eine Mark kennt, 5-Mark-Stück groß, hinten auf den Rücken gelegt und ein Stück Metall und hat demjenigen erzählt, dass da was Heißes drauf ist und dass da Brandblasen kommen. Und die Person hat da Brandblasen entwickelt, nur weil sie daran geglaubt hat, dass es so ist. Und das war und da gibt es zahlreiche Studien zu. Das ist ja auch ein Placebo. Ja, genau. Placebo ist ja mittlerweile anerkannt. Ja. Also wenn du überzeugend genug bist, hast du 50% der Heilung schon in der Tasche. Das kann man jetzt schon mal so sagen. Da gibt es tatsächlich Statistiken zu. Ja. Also es ist um und bei um die 50%. Also wirklich. Also der Geist ist einfach unheimlich wichtig. Ja. Um irgendetwas zu erreichen. Also, und das ist ja auch jeden Tag immer wieder. Das läuft ja die ganze Zeit. Ne? Ich meine, überleg mal, dein Geist, du bist die ganze Zeit dabei. Ja. Also deswegen ist es umso wichtiger, je bewusster man ist, desto mehr Zugriff hast du ja auf das, was du produzierst mit deinem Geist. Ja, genau. Mhm. Und das möchte ich eigentlich den Menschen an die Hand geben. Und auch an den Tagen, es wird auch Tage geben, wo man nicht so positiv denkt und sich dann nicht zusätzlich dann damit runterzieht. Ja. Das kann ja auch passieren, ne? Dass man dann denkt, naja, wenn ich jetzt so denke, ne, dann wird es auch schlecht. Mhm. Das ist natürlich dann kontraproduktiv. Ne? Ja. Aber es passiert, aber dass man sich dann nicht völlig fertig macht. Ja. Also, das lag mir nochmal am Herzen und dass ich bin einfach auch davon überzeugt, dass alles zusammen mich gesund gemacht hat. Ja, du solltest einfach noch nicht sterben. Deine Zeit war einfach noch nicht gekommen. Nee. So, und das finde ich, muss man auch immer noch mal ein bisschen bedenken. Mhm. Weil von einigen Leuten ist die Zeit vielleicht aber auch einfach schon gekommen. Genau. So, und das ist ja auch eine Glaubenssache. So glaube ich daran, dass die Zeit, die ich hier verbringe, schon vorbestimmt ist oder nicht. Also, ne? So, oder bestimme ich alles selbst? Da kann man ja auch lange der eine glaubt dies, der andere glaubt das. Ich würde sagen, es ist ein Mix. Also, dass die groben Pfeiler, die setzt du dir selber, bevor du inkarnierst. Ja. Also, jetzt steigen wir richtig ein, aber grobe Pfeiler, das setzt du, so was du lernen möchtest in dieser Inkarnation. Genau. Und wenn es Verlust ist und Mangel und Krankheit und so weiter, dann wird das passieren. Aber du kannst trotzdem immer das Blatt wenden. Also man hat immer die Chance, würde ich sagen, darauf trotzdem noch einzugreifen. Mhm. Weißt du? Also, aber ist halt schwer zu sagen, ob du jetzt sagst, ich sterbe mit 55, weißt du? Weil wir wissen es nicht. Nee. Wir wissen es nicht. So, und ich sterbe mit 80, ja, dann kommt es vielleicht darauf an, wie hast du gelebt? Lebe ich ein aktives Leben bis 80, weil ich vielleicht auf mich achte und vielleicht mich einigermaßen ernähre und für meine psychisch, geistig, seelische Gesundheit sorge, so? Mache ich es dann gesund in die 80? Oder betreibe ich vielleicht Missbrauch die ganze Zeit und werde trotzdem 80, bin aber bettlägerig und liege da nur rum? Mhm. Und ich finde, darauf haben wir einen Einfluss. Das stimmt. Ich weiß nicht, ob ich morgen hops gehe, das weiß ich nicht. Wenn ich mir, deswegen ist es ja so. Genau, ne? Das weiß ja nie. Nee. Das weiß niemand. Das weiß niemand. Und deswegen können wir davon ausgehen, oder angeblich gibt es Leute, die wissen, wie alt sie werden. Das gibt's schon. Gibt es wirklich. Aha. Aber ich weiß es nicht. Ich gehe mal davon aus, dass ich 100 werde. Haha. Aber ich weiß es natürlich nicht. Aber ich kann ja was tun, dass zumindest die Chance besteht, dass ich es schaffen könnte. Das stimmt. So. Und genau, dass man wirklich immer
genau so denkt. Es kann irgendetwas passieren, dass es mir auf einmal viel, viel besser Dass es eine geht. positive Wendung gibt. Ja, Ganz das kann immer passieren. Das kann Also wirklich. Weil niemand weiß es. Also das habe ich ja eben halt, das hatten wir ja auch schon, das Thema, dass ich zu meiner Psychologin das auch immer gesagt habe. Und dass man immer nur den Moment kein Mensch weiß, was in 3 Tagen ist. Ja, genau. So. Du musst aus dem Also, Jetzt agieren. Sozusagen. Ja. Genau. Ja. Das Hier und Jetzt, ne, wo wir wieder sind. Ne? Im Hier und Jetzt können wir nur was bewegen. Genau. Nicht? Genau. Aus diesem Moment heraus Ja. wird was bewegt. Genau. Aus keinem anderen. Ja. Und das lag mir nochmal am Herzen. Und ich fand das auch total schön wieder im Krankenhaus. Also meine Ärztin hat sich richtig für mich auch interessiert und möchte das natürlich auch anwenden. Ne? Also Ja, weitergeben. Ne? weitergeben. Ja. Und sagte aber auch, was mir auch aufgefallen ist, man kann das auch immer nur alles erzählen, aber machen müssen das einfach die Menschen selbst. Ne? Das ist mit allem so. Ja. Ja. Und das ist es wirklich. Ja. Ja. Und dann kann man so erfolgreich das beenden wie ich. Und jetzt fällt mir noch was ein, das ist mir ein Anliegen, wenn du das jetzt schon sagst, mit deinen 5% und so weiter. Ja. Ich persönlich halte gar nichts von diesen, also ich mag Statistiken, aber wenn da jemand ist, der sowieso geschwächt ist und du dem sagst, sie haben nur 5%, ist es schon ein Wunder, dass du überhaupt überlebt hast. Weil 5% für mich wäre, ich bin eigentlich schon tot. So, und deswegen mag ich mag es nicht. Ich finde, das sollte man als Arzt lassen, irgendwelche Statistiken irgendwelche Prognosen zu sagen, weil ich finde es anmaßend, muss ich sagen, weil der kennt dich nicht, du weißt überhaupt nicht, wer vor dir sitzt, so, und du hast Statistiken von dem Gros, was da so durchläuft, aber es gibt zahlreiche Phänomene, wo du geistig über das hinaus wächst, und das ist ja bei dir auch passiert, und du dadurch was ganz anderes bewirken kannst. Ich nehme mal ein Beispiel, 100 Meter Lauf. Ja. War irgendwie so und so unter 10 Sekunden oder so, ich weiß jetzt nicht mehr genau die Zahl, war ein Limit, gibt es nicht. Und da hat mal eine Person es geschafft, darüber hinwegzugehen. Und danach siehst du, dass alle anderen das nachher auch geschafft haben. Also es musste einen geben, der das geschafft hat. Das habe ich in irgendeinem Buch gelesen. Aber das fand ich ein geniales Beispiel. Ja. Und du musst erst einen haben, der dieses Glaubensding knackt. So. Und deswegen mag ich es nicht, wenn man überhaupt irgendwem sagt, so und so ist es. Weil die Leute glauben dann daran. Genau. Ich würde sagen, wenn und da kommt der Glaube wieder, ne? Ja, und deswegen ist es unheimlich wichtig und ein Appell, falls jetzt hier eine Ärztin oder ein Arzt zuhört, fände ich es besser, wenn man einfach sagt, es gibt zwar vielleicht Statistiken, aber das kümmert uns jetzt nicht. Sie sind Sie und wir gucken da ganz individuell drauf. Genau. Und dann gehst du nicht in diese Richtung. Ich bin ja eigentlich sowieso, weil einige spornen das an und andere würde, glaube ich, gleich aufgeben. Wenn ich das wüsste, ich denke, macht doch mit mir, was ihr wollt. Ich habe das ja aber auch im Internet gelesen, ne? Ach so, also, okay. Ja, das habe ich ja auch gesagt. Und meine Psychologin sagte ja auch immer, hat ein Arzt das mal zu ihm gesagt, dass sie... Ne? Und nee, ein Arzt hat das auch nie gesagt. Ach, hat er nicht? Nee, nein. Okay, aber es gibt genug Ärzte, die dir was sagen. Ja. Ja, also insofern. Aber bei dir war es nicht so. Bei mir war es nicht so. Okay, aber die Zahl hast du dir aus dem Internet geholt. Ja, und deswegen hatte ich auch am Anfang gesagt, bitte nicht im Internet gucken. Weil damals gab es diese Therapie noch gar nicht, die ich dann bekommen habe und die mich dann auch zur Heilung geführt hat. Genau. Und also
Deswegen lieber nicht im Internet gucken, Ja. weil das verunsichert natürlich auch total. Und Verunsicherung ist wirklich schlimm und das fördert die Angst, du wirst noch nervöser. Genau. Also bin ich ganz bei dir. Ja, und das war so, genau. Und dann hatte ich meiner Ärztin auch erzählt, dass ich jetzt mit Nicola, wir waren ja beim Soul Weekend, und kommen mir auch ein bisschen die Tränen, tatsächlich. Also ich war da sehr, sehr demütig. Wenn man mich kennt, war das schon enorm, ne, dass ich noch diese Kraft habe. Ne? Es war ein Festival. Ne? Festival, also wir haben ordentlich gefeiert, das war wunderschön. Und wie gesagt, und im Zelt übernachtet. Also wenn mir das jemand vor 5 Jahren gesagt hätte, dann hätte ich den Vogel gezeigt und hätte gesagt, aha. Ja. So. Und das ist so toll, das wollte ich nochmal mitteilen, wie mir wurde es auch gesagt, wir haben da ja auch Menschen kennengelernt und die sagten doch auch diese pure Lebensfreude, die von mir ausgeht, das ist ja, das war auch so richtig demütig, ne? Dass ich so gedacht habe, boah, ist das toll. Und ich bin eben halt auch total stolz auf mich. Demut und so weiter kommt ja auch erst, wenn du stark gefallen bist. Ja. Jemand, der noch nicht gefallen ist, der kennt das nicht. Nee. Aber viele sollten ihm halt auch gar nicht fallen. Ja, nicht. Genau. Deswegen sitzen wir hier und deswegen, versuchen sie. genau. Aber du kannst sie auch nicht abhalten, aber man kann Nein. seinen Teil dazu beitragen und Genau. was die Leute daraus machen, liegt immer bei den Leuten. Ja. Ich kann dir noch mal ein Beispiel von wegen, was mir mal ein Arzt gesagt hat und so weiter, wo ich einfach mich drüber hinweggesetzt habe und so. Also ich habe das dann auch tatsächlich angewandt. So Dinge einfach dann nicht angenommen. Also mir wurde mal ein Vorstadium des Lippenkrebses diagnostiziert. Okay. Ja. Ich hatte immer eine Stelle an der Lippe und so. Und da ich aber eine Beobachterin bin und wusste, wie andere Dinge diagnostiziert werden, also so eine Art Herpes, da wird dann manchmal was draufgepinselt, jedenfalls in England war es so, da wird so Essigsäure drauf gemacht, irgend so eine Säure, und dann wird es hell, wenn es so ein Herpesvirus ist, sozusagen. Ah, okay. Ja, da wird, und und mir war halt aufgefallen bei diesem Geschwür, dass immer, wenn ich Salat gegessen habe mit Essig und Öl, dass das weiß wurde. So, dann habe ich mich mal dran erinnert, an diese Diagnostik, die ich mal mitbekommen habe, weil ich habe die Ärztin gefragt, was macht sie denn da gerade so, und dann hat sie mir das erklärt. Damit kann man das nachweisen, wenn es hell wird, dann sieht man, dass das ein Herpesvirus ist so. Und und jetzt hatte mir aber der Hautarzt das einfach zack abgeschnitten, also leider auch ohne zu fragen, fand ich jetzt nicht so hitverdächtig. Auf einmal hatte ich hier so ein leichtes Loch blutend, also hat er auch nicht gesagt, ich schneide das jetzt mal eben ab oder schicke das ein oder so, hat er einfach gemacht. Okay. Und dann kam das Ergebnis und das war irgendwie eine Vorstufe von Lippenkrebs. So. Und dann war ich natürlich völlig verzweifelt. Genau. Also das hat ganz schön was mit mir gemacht. Ja. So, und dann hatte ich einen meiner Meditationsmomente, nennen wir sie mal so, wo ich mich komplett mit mir selbst rückverbinden kann, und war in der absoluten Verzweiflung und habe dann bin da voll reingegangen in das Thema, so, oh, lieber Gott, hilf mir, so mäßig, so. Ja. Und dann kann ich dir nur sagen, die Ansage, hilf mir das zu heilen. So, bitte, bitte, hilf mir das zu heilen. So saß ich draußen im Garten und habe da ein Zwiegespräch mit mir selbst geführt sozusagen, weil das war echt ein Schock. Ja. Ja. Und entsprechend dann war wieder diese innere Stimme da, als ich dann sagte, bitte, bitte hilf mir das zu heilen. Und weißt du, was die Ansage war? Ich weiß jetzt nicht, woher sie kam, wahrscheinlich wieder von mir selbst. Das kannst du selber. Und dann saß ich da wie vom Donner gerührt, hab gedacht so, wieso hilft mir hier keiner? Weißt du, sondern ich soll das selber, weißt du, so nach dem Motto. Und ich kann nur sagen, es ist weg und es ist nie wiedergekommen und es ist verschwunden.
und es ist kein Krebs. Also ich kann dir nur sagen, das habe ich ja da liegen, diese Diagnose, dass ich mich aber auch dann danach, nach diesem "Das kannst du selbst", habe ich mich irgendwie darüber, also es war ja natürlich auch so, ich hatte ja schon noch diesen anderen Faden mit dem Herpes. Da habe ich gedacht, das ist einfach nur eine Herpesblase. Habe ich so für mich diagnostiziert. Ja. So, und dadurch habe ich mich quasi darüber hinweggesetzt, über dieses, das ist das und das. Und das geht dann in die und die Richtung. Weil der Arzt saß vor mir und sagte so, ja, aber eigentlich macht das keinen Sinn. So Lippenkrebs kriegen eigentlich nur alte, rauchende Männer. Ja. So, aber ja, also da sind so zwei Aspekte drin. Dieses, ich beobachte erstmal selber, mache meine eigenen Schlüsse raus, was auf Basis dieser Sache, die ich vorher beobachtet hatte bei einer anderen Herpesgeschichte, das half mir. Ja. Und dann habe ich gedacht, da glaube ich jetzt nicht dran. So, das auch. Also ich nehme das nicht an. Es war ich nehme das nicht an, dass es das sein soll. Du hast es nicht angenommen. Genau, ich habe damit nicht übereingestimmt. Genau. So, aber ich glaube, das kam erst, nachdem ich da flehend im Garten saß und echt Angst hatte und so weiter und mir dann präsentiert wurde, ich könnte das selber, ich brauche da keine Hilfe. So. Und ich habe bei ganz vielen anderen Phänomenen habe ich das auch schon gehabt. Ich hatte mein Überbein hier, ein riesiges, über 10 Jahre. Ja. So, und für mich ist das auch immer an Themen gekoppelt. Genau. Ja? So, und es kann nämlich sein, dass du das Thema entweder mit der Psychologin oder auch einfach so im Alltag einfach für dich löst. Und dann geht die Symptomatik auch weg. Also mit diesem Überbein hatte ich das so. Ich bin aus dem Flugzeug gesprungen und danach war es so gut wie weg. Also es war was mit, weißt du, den Tod konfrontieren, loslassen und so weiter und so fort. Und das war wirklich, das hatte ich jahrelang. Oder meine Endometriose hatte ich auch jahrelang. Wenn ich da den schulmedizinischen Weg eingeschlagen hätte, dann wäre ich, glaube ich, heute nicht mehr da. Weil dieses Zeugs, was mir da gegeben wurde, das hat mich komplett irre gemacht. Also ich wurde ins künstliche Klimakterium gesetzt, also in die künstliche Menopause. Und ich war da 30, stell dir mal vor. Also mit 30 werden deine weiblichen Hormone unterdrückt. Und da habe ich mich so gefühlt wie du in der Chemo, so wie du das beschreibst, dass du gar nicht mehr mit deinem Körper so eins bist. Und das war durch diese Tablette und das war so furchtbar. Und ich konnte zusehen, wie ich dicker wurde, ohne was gemacht zu haben, wie ich Muskeln bekam, wie ein Kerl und so Zeug. Und irgendwann habe ich gedacht, ey, das kann ich nicht, also auch psychisch, das hat mich fertig gemacht. Und dann bin ich recherchieren gegangen. Da bin ich das erste Mal mündig geworden. Da gab es noch kein Internet und nichts. Da habe ich alles über Endometriose gelesen, was es verfügbar gab in diesem Banksystem. Damals habe ich in der Bank gearbeitet. Und da konnte man, habe ich das nicht schon mal erzählt? Da konnte man so Artikel auch, The Lancet, und das sind alles so wissenschaftliche Dinger. Und Englisch konnte ich ja. Und dann konnte ich diese wissenschaftlichen Dinger lesen und habe alles, wo nur Stichwort Endometriose war, gelesen. Und dann habe ich mich nachher selbst therapiert. Ja. Also ich habe das abgebrochen. Fällt mir nochmal dazu ein, sich selbst mit der Krankheit beschäftigen. Ja. Was überhaupt im Körper passiert auch. Ja. Ne? Wenn man sich medizinisch behandeln lässt. Ne? Ja. Also das ist mir auch aufgefallen, dass viele Menschen dann so die Verantwortung abgeben. Stimmt. Komplett. Ja, und sagen, ach, der Arzt macht das schon. Das wird nichts. Ja. Also auch, das wird nichts. Kann ich so sagen. Ja. Ja. Weil das sind auch Menschen und die machen auch Fehler. Und das ist auch nochmal ein guter Tipp, das auch alles immer zu kontrollieren. Ist vielleicht manchmal ein bisschen nervig. So. Ja, aber es ist Eigenverantwortung, ne? Genau. Und das musste ich auch lernen. Also Eigenverantwortung zu übernehmen. Ja, so. Das wollen die wenigsten.
Also wirklich, die meisten wollen Schuld oder, da ist ja was, ne? Der ist schuld, das und so weiter, immer auf andere schieben. Also, aber wenn du Eigenverantwortung übernimmst, das ist ganz wichtig. Das ist ganz wichtig in dem Prozess, dass man Eigenverantwortung übernimmt. Und auch weiß, was einem gegeben wird. Ja, was es macht. Man hat ja auch ein Heftchen, ne, dass man das, also ich habe das auch kontrolliert und das hatte ich am Anfang unseres Podcasts auch erzählt, dass man sich wirklich um sich selbst kümmern muss. Die Ärzte, die machen tolle Arbeit, ne, will ich gar nicht irgendwie in Frage stellen, aber letzten Endes sind wir auch in Anführungsstrichen nur Patienten für die. Ne? Die nehmen uns nicht mit nach Hause. Ja, so. Ja, genau. Und das müssen wir selbst machen. Ja. Genau. Und das bringt einen auch, also wenn man viel dann auch sich angeeignet hat, das bringt einen auch krankheitsmäßig weiter. Also gesundheitsmäßig in die Heilung. Das ist auch für die Heilung wichtig. Absolut. Ne? So, dass man weiß, was da alles in einem hineinfließt und was ich auch schon gesagt habe, dass die Krebszellen bekämpft werden. Also ich habe mir das richtig vorgestellt, wie die immer so schnapp, schnapp, schnapp. Und ja, super. Perfekt. Ja, perfekt. Und schnapp, schnapp und alles ist weg. So wie Mampfer gab es früher, Pac-Man. Ja, genau. Und ich kann das immer nur so sagen, bei mir hat es super gewirkt. Ich weiß nicht, ob man so sagen kann, ich habe das große Glück, dass also homöopathische oder alternative Medizin, ich bin da super offen für und vielleicht liegt es daran, es wirkt enorm bei mir. So. Ich habe mich auch schon mit Menschen darüber unterhalten, die mir gesagt haben, nix. Ja, so ist es immer anders. Also bei denen ist überhaupt gar nichts passiert und ich habe da ja auch eine schöne Geschichte mit meinem Stuhlgang. Ach so. Jetzt steigen wir richtig ins Thema ein. Jetzt steigen wir ja, ein. Genau. Also ich war ja in Bad Mergentheim und Reha, ne? Nee, das war ja die... Wo Dr. Demuth war. Genau, okay. Wo Dr. Demuth war mit der immunbiologischen Behandlung und ich habe dann am 2. oder 3. Tag habe ich eine Fußreflexzonenmassage bekommen. Das erste Mal im Leben. So, ich wusste überhaupt nicht. Aber was für ein Geschenk, ne? Mit was für Sachen du da konfrontiert wirst, weil du krank bist. Andere, die da nicht waren, die haben das nie. Nee, ja, okay. Nie. Also ein guter Tipp. Also, ich hatte Verdauungsstörung. Ich bin in den Urlaub gefahren und konnte 5 Tage nicht zur Toilette. Also davor. Ja, bevor du krank wurdest. Genau. Also im Grunde genommen, heute sage ich, das ist ja auch nicht gesund für den Körper. Überhaupt nicht. Also was ich da gemacht habe. Nein. Ne? So. Aber ich konnte es ja auch selbst nicht ändern. Du wolltest nicht auf fremde Toiletten gehen? Nie. Und wenn du jetzt 2 Wochen weg gewesen wärst, was hättest du dann? Bist du dann länger? Doch. Also irgendwann bin ich natürlich dann mal auf Toilette. Aber das war natürlich, ich hatte so einen Bauch. Oh Gott. Aua. Und es war nur furchtbar. Man fühlt sich ja auch nicht gut. Ja. Also das ging dein Leben lang so bis zur Diagnose, bis du da in Bad Mergentheim warst. Genau, bis ich in Bad Mergentheim war. Und da konnte ich ja dann auch nicht zur Toilette. Ja. Und er machte die Fußreflexzonenmassage und ein super heißer Typ, muss ich dazu sagen. Und dann an den Füßen, ich war total heruntergekommen und irgendwann sagte er zu mir, ob ich Probleme hätte mit der Verdauung. Und ich guckte ihn so an und dann sagt er so, das beheben wir jetzt. Die Toilette ist auch nicht weit weg. Und ich war ihm auch sehr dankbar, dass er mir das dann erzählte, dass sie so schnell auch erreichbar war, die Toilette. War wirklich so schnell? Es ging wirklich sofort los. Also ich merkte das
schon im Darm. Ja, So. wow. Und seitdem alle Probleme weg. Tja. Ich kann seitdem Egal, überall, wo du bist. auf der egal Welt. wo ich Ja. bin, wann ich ankomme, Genial. was ich gegessen habe, ist völlig Ja. egal. Ja. Ich kann überall und nirgendwo. Wunderbar. Und das ist eine enorme Erleichterung. Und das nur durch Fußreflexionmassage. Dann mal noch mal dem Zuschauer erklären, im Fuß ist der gesamte Körper abgebildet. Ja. Ja, und genauso im Ohr auch. Im Ohr, auf der Schädeldecke, in der Hand. Überall ist der gesamte Körper. Du kannst also auch übers Ohr akupunktieren Ja. oder auch massieren oder Akupressur. Also du kannst auch die inneren Organe, die Wirbelsäule, alles über diese Punkte erreichen. Und am Fuß ist es genauso. Und Ja. dann ist der Da ist da er. auf den Darm gegangen. Ja. Ja, aber wie toll. Also ich habe auch so eine Geschichte von meinem Papa. Die waren auch mal zur See gefahren und da war einer mit dem gleichen Problem. Ja. Und also mein Vater war der Zeuge dabei und der hat auch nur gestaunt. Also der ist auch gleich sofort zur Toilette geschossen. Ja. Ja, also insofern. Ja. Es gibt viele, viele gute Möglichkeiten und die auch ohne Nebenwirkungen. Genau. Ne? So, also die haben ja dann gar keine Nebenwirkungen. ja. Und du bist jetzt, was das betrifft, total geheilt. Ja, geheilt. Geheilt. Der hat mit einer Fußreflexzonenmassage und er war natürlich auch richtig nett und hat auch, weißt du, hat daraus kein Problem gemacht, sondern hat einfach nur deinen Fuß genommen, hat diagnostiziert, hat gesagt, ja, haben Sie das? Ja, habe ich. Ja, das kriegen wir hin. Der hat dir Glauben gegeben, Ja. das kriegen wir hin und er hat es auch sofort gezeigt. Also, ne, und dann bist du sofort losgelaufen Ja. auch. Also der Beweis war sofort da auch. Ja. Er hat ja mit totaler Zuversicht gesagt, das kriegen wir hin. Das ist gleich weg. Da ist die Toilette. Ja. Guck mal, da spielt bestimmt auch noch dein Glaube auch noch ran. Vielleicht warst du durch den sexy Typ so abgelenkt, dass du einmal gesagt hast. Man weiß es. Oh, keine Ahnung, man weiß es nicht. Nee, und das weiß man eben halt. Aber es hat funktioniert. Aber es hat Und der funktioniert. Heil hat recht. Ja, und ich glaube an sowas. Ja. Also ich glaube da einfach ganz tief und fest, glaube ich an solche Dinge. Ja. Und das ist mir einfach auch ein Anliegen, ne? Dass Menschen einfach mal das wenigstens versuchen. Also Versuchen zu glauben. versuchen zu glauben. Ja, genau, versuchen zu glauben. Ja. Also, ich sage das deswegen, weil ich hätte es ja auch nicht gedacht. So. Und das ist so sensationell. ja, und wie dankbar, überleg mal, man muss jeden Tag zur Toilette. Oder, was für eine Erleichterung, was für ein Geschenk der dir gemacht hat. Ja. Und so sind wir alle irgendwie tagtäglich in dem, was wir tun, so beeinflussen wir ja immer Menschen. Der Mensch weiß das gar nicht, was er dir für ein Geschenk gemacht hat. Genauso wie diese Reiki-Frau gar nicht weiß, was sie mir für ein Geschenk gemacht hat. Nee. Manchmal kriegt man das nochmal mit, weil dann wird es dir nochmal zugetragen oder so. Ne? Aber so ist es halt total schön, auch zu sehen, wie wir vielleicht jemandem helfen. Genau, das ist es. Das wünschen wir uns so sehr. Das ist uns Anliegen. Genau. In diesem Sinne, oder? In diesem Sinne, ne? Dann. Wer ist das für heute? Ja, genau. Ja, wir freuen uns. Hoffen, dass ihr wieder reinschaut. Ja. Und das nächste Thema ich habe schon eine Idee, aber das besprechen wir dann gleich nochmal. Ja, genau. Sehr schön. Also, in diesem Sinne wünschen wir euch alles Liebe, alles Gute. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.